Wer diesen Wagen sieht, denkt automatisch an, gestatten, mein Name ist Bond, James Bond. Doch weit gefehlt, denn James Bond fuhr niemals einen Wagen wie diesen. In Goldfinger war es aber der berühmte Aston Martin DB5. Das hier gezeigte Modell DB4 ist der Vorgänger des vielbegehrten DB5. Bereits bei seiner Premiere auf der London Motor Show 1958 bewegte der DB4 die Gemüter der Automobilenthusiasten und brachte sie zum Träumen. Der DB4 unterschied sich stark von den DB2-Modellen. Jetzt war italienische Eleganz angesagt. Schnittig, aber nicht plump. Das Design der sprunghaft gezeichneten Karosserie wurde von Carrozzeria Touring gezeichnet. Aufgebaut wurde die superleggere Aluminiumkarosserie auf einem Plattformrahmen mit einem Gitterrohrskelett. Technik, Motor und Fahrwerk wurden in Großbritannien im Aston Martin Werk bei Newport Pagnell gefertigt. Das hier gezeigte Modell entstammt der frühen ersten Serie und weist noch einige Besonderheiten auf. Beispielsweise fehlen der Stoßstange noch die später verwendeten aufgesetzten Hörner. Am Heck finden sich die formschönen Kathedralenrücklichter und die Seitenscheiben sind noch rahmenlos. Die Motorhaube öffnet sich noch in Richtung der Frontscheibe. Die Krafthutze auf der Motorhaube verläuft dezent. Bei späteren Modellen ist die Einlassöffnung höher. Auch das Wabengitter am Kühlereinlass wird bei späteren Modellen durch Querstreben ersetzt. Eine sprunghaft anmutende hohe Gürtellinie, das nach hinten in den Kofferraum auslaufende Dach und die bissige Front vermitteln Kraft und Eleganz. Attribute, die den DB4 sehr gut beschreiben. Angetrieben wird der DB4 durch ein 3,7 Liter Sechszylinder-Triebwerk mit einer Leistung von 306 PS bei 6000 Umdrehungen in der Minute. Damit erreicht der kraftvolle Sprinter eine Höchstgeschwindigkeit von 235 km pro Stunde. Von 0 auf 100 km pro Stunde beschleunigt er in 6 Sekunden. Insgesamt wurden 1185 Modelle des Aston Martin DB4 zwischen 1958 und 1963 gebaut. Heute zählen die Modelle zu den begehrten Sammlerstücken, auch wenn der DB5 einem breiteren Publikum bekannt ist.